Hallo liebe Freunde, herzlich willkommen heute hier zum neuesten Film auf meinem Kanal. Dass ich aus dem Erzgebirge komme, aus Sachsen, das ist ja nun wirklich nicht zu überhören. Und deshalb möchte ich euch auch einmal etwas mehr vom Erzgebirge zeigen, etwas vorstellen und euch motivieren, das Erzgebirge einmal zu besuchen. Das Erzgebirge ist ein wunderschöner Landstrich. Hier gibt es unheimlich schöne Wälder, schöne Berge, kleine idyllische Dörfer, kleine schöne Städtchen, Flüsse. Eigentlich alles, was man braucht für den Urlaub. Aber das Erzgebirge ist auch ziemlich groß. Deshalb die Frage, ja, was besucht man denn zuerst? Was schaut man sich denn an? Ich hätte einen Tipp für euch. In der kleinen Stadt Oederan am Rande des Erzgebirges liegt ein Kleinod, das nennt sich das Kleinerzgebirge. Es wurde über 70 Jahre lang in ehrenamtlicher Arbeit aufgebaut und der Name sagt, es zeigt das Erzgebirge im Miniaturformat. Und es sind wirklich ganz wundervolle Details dort zu finden. Und vielleicht besucht ihr es mal, schaut dort mal rein und entdeckt das eine oder andere und sagt, wow, das ist ja toll, das möchte ich mal im Original sehen. Und in diesem Sinne wünsche ich euch viel Spaß auf unserem gemeinsamen kleinen Bummel durch das kleine Erzgebirge. Zunächst, wo findet ihr Oederan? Das Städtchen liegt sehr gut angebunden an der Bahnstrecke Dresden-Hof. Und vom Bahnhof benötigt man ca. 10 Minuten bis zum kleinen Erzgebirge an der Richard-Wagner-Straße 92. Wer jedoch das Auto bevorzugt, an der B173 liegt Oederan etwa auf einem Drittel des Weges von Chemnitz nach Dresden. Gut angekommen machen wir uns daran, das Erzgebirge innerhalb eines Tages sogar hier zu Fuß zu erkunden. Und so wie man beim Wandern im richtigen Erzgebirge mit Wanderkarte unterwegs ist, so erhält man natürlich auch hier einen entsprechenden Plan mit der jeweiligen Ausschilderung und einer Menge sehr wissenswerter Details. Und da wir ja in Oederan sind, finden wir die sehr markante Stadtkirche natürlich zu Beginn. Wenn wir uns umdrehen, können wir sogar das Original zum Vergleich anschauen. Nicht weit von unserem Standort Oederan entfernt liegt Hetzdorf mit seinem sehr markanten 150 Jahre alten Viadukt. Zumindest hier im kleinen Erzgebirge fahren noch die Züge darüber, während das Original inzwischen als technisches Denkmal mit Wanderweg dient. Vielleicht war ja der eine oder andere von euch dort bereits unterwegs oder hat meinen Film Aschenbrödel unterwegs im Flöher- und Lößnitztal angeschaut. Und schön zu sehen, sicher nicht nur für die Eisenbahnfans, selbst die Schmalspur nach Eppendorf dreht hier im kleinen Erzgebirge noch immer unermüdlich ihre Runden. Wenige Kilometer von Hetzdorf kann man sie bereits finden, die Krone des Erzgebirges. Die 1568 bis 1672 auf dem Schellenberg errichtete Augustusburg. Im kleinen Erzgebirge sind es zum Glück nur wenige Schritte. Imposant auf ihrem Berghegel thront sie im Großen wie im Kleinen. Dazu stilgerecht die markante Stadtkirche. Die Miniaturbewohner des kleinen Erzgebirges können sich auch, wie übrigens die richtigen Bewohner und Besucher des großen Erzgebirges seit 1911, welche mit der Tschobautalbahn anreisen, schließlich mit der Drahtseilbahn ab Erdmannsdorf in das 168 Meter höher gelegene Augustusburg befördern lassen. Wer aus dem Tschobautal oder dem benachbarten Flöhertal angereist ist, dem werden vielleicht die sehr markanten Holzbrücken in Hennersdorf und Hohenfichte aufgefallen sein. Hier finden wir sie selbstverständlich auch rechts und links zu Füßen der Burg. Folgt man dem Verlauf der Flöa, stößt man nach ca. 15 Kilometer auf Lengefeld. Nähert man sich der Stadt vom Flusstal aus, ist die markante Burg Rauenstein überhaupt nicht zu übersehen. Jedoch hat Lengefeld noch mehr zu bieten. Am anderen Ortsende finden wir das Kalkwerk. Bis 2015 wurde hier sogar noch Kalk abgebaut. Parallel dazu gab und gibt es ein unheimlich interessantes Museum, welches das besterhaltenste seiner Art in Europa ist, welches eindrucksvoll den Abbau und Verarbeitung an diesem Standort zeigt. Zur Geschichte nur so viel. 1945 wurden hier etliche Bilder der Gemäldegalerie Dresden eingelagert. Unter anderem wegen der sehr hohen Luftfeuchtigkeit waren die eingelagerten Exponate schwer beschädigt.
1945 von der Sowjetarmee entdeckt und zur Restauration nach Moskau überführt, wurden sie später wieder an die DDR übergeben und sind heute noch in Dresden zu besichtigen. Zugegeben, Moritzburg ist hier ein kleiner Stilbruch. Es liegt ja nicht im Erzgebirge, sondern nahe bei Dresden. Doch angesichts des hier vorhandenen Teichs finde ich es eine sehr charmante Idee, das wundervolle Schloss hier ebenfalls zu würdigen. Und imposant ist es. Sowohl im Original als auch hier im Modell. Wem von unseren Miniaturbewohnern die Füße wehtun, dem bietet sich das Freiberger Schwanenschlösschen förmlich an. Allerdings empfiehlt es sich hier wohl doch vorher, sich per Telefon anzumelden, wenn schon so ausdrücklich darauf hingewiesen wird. Eine stilgerechte Bergparade, die zu den schönsten Traditionen in unserer Bergbauregion Erzgebirge zählt, darf einfach auch in unserem kleinen Erzgebirge nicht fehlen. Die Frage jedoch, ob wenigstens im hiesigen kleinen Fortuna-Stollen von Deutsch-Neudorf das berühmte Bernsteinzimmer gefunden wurde, bleibt unbeantwortet. Immerhin haben die Miniaturbewohner die Zeit gefunden, die erzgebirgisch typischen, schönen und beliebten Schwibbögen herzustellen. Stichwort Schwibbögen. Wer sich für die einheimische Handwerkskunst interessiert, der sollte unbedingt die wenigen Kilometer von Deutsch-Neudorf nach Seifen fahren. Hier im Kleinerzgebirge finden wir die sehr auffallende und schöne Seifener Kirche. Ein wirkliches Wahrzeichen der Gemeinde. Und was wäre Seifen ohne seine gedrehten Reifen? Im Preislerschen Wasserkraftwerk kann man sich zum Beispiel anschauen, wie sie hergestellt werden. Wenige Kilometer entfernt liegt Neuhausen mit Schloss Purschenstein. Selbst dem weit verbreitetsten Hobby Fußball wird hier gefrönt. Ihr könnt den Stars der Mannschaft vom hiesigen Verein Fortschritt Oederan sogar ohne Bezahlfernsehen ganz in Ruhe zuschauen. Wenden wir uns ein Stück weiter westlich und wir finden den höchsten Berg der 9 Bundesländer und dem müssen wir selbstverständlich auch einen Besuch abstatten. Den Fichtelberg bei Oberwiesenthal. Wer nicht so gut zu Fuß ist, der darf gern auch mit der Schwebebahn nach oben fahren und sieht bei gutem Wetter den benachbarten Klinowetz in der Tschechischen Republik. Die fürs Erzgebirge typischen Wehrkirchen dürfen natürlich hier im Kleinerzgebirge auch nicht fehlen. Unser Erzgebirge verfügt selbstverständlich über einen zünftigen Rebell und Volksheld, dem Stülpner Karl. Zu DDR-Zeiten wurde ihm durch die DEFA mit Manfred Krug in der Hauptrolle ein schönes Denkmal gesetzt. Und keine Frage, auch hier gelingt ihm bei den Greifensteinen die Flucht vor seinen Verfolgern immer wieder aufs Neue. Über den Kamm des Erzgebirges führt ja bekanntlich die deutsch-tschechische Grenze. Dem trägt auch unser kleines Erzgebirge Rechnung, denn die Tschechische Republik ist hier ebenfalls vertreten. Beispielsweise mit der Umsetzung der Kirche Maria Himmelfahrt in Most. Sie wurde, wie hier gezeigt, um 841 Meter verschoben und dabei in der neuen Lage um 90 Grad gedreht. Eine technische Meisterleistung, die ihresgleichen sucht. Und imposant allemal. Und am neuen Standort in Most ist die Kirche heute noch zu besuchen. Ich kann es euch wärmstens empfehlen. Ebenso in den tschechischen Teil gehört die sehr schöne Kapelle in Medinec, hoch auf ihren Berghügel. Nicht minder sehenswert das am Rande des Erzgebirges liegende Schloss Červený Radek oder die städtischen Parksäle im nahen Chomutov. Wie eingangs erwähnt, hier wurde alles ehrenamtlich und in Einzelanfertigung gebaut, also nichts von der Stange. Und wer sich die Zeit nimmt, der wird die Mühe entdecken, die in diesen Modellen steckt. Jede Menge herrliche Details. Zum Teil gibt es auch vieles zum Schmunzeln und zu entdecken. Also schaut euch ruhig einmal genauer um. Aber halt mal, nur weil sich hier einige Bewohner des kleinen Erzgebirges richtig gut gehen lassen und ihr Leben in Saus und Braus genießen, heißt das nicht, hier wäre bereits das pure Paradies für seine Bewohner. Es gibt genug Anwohner, die echt hart arbeiten müssen. Und das schon über die ganzen vielen Jahre hinweg. Oder wollt ihr mir erzählen, ihr wollt 40 oder mehr Jahre am Stück den ewig gleichen Zaun streichen, den immer gleichen Schornstein fegen, Holz hacken und sägen? Das ist schon ganz schön hartes Brot. Besonders liebenswert ist das Marionettentheater. Eure Kinder und Enkel werden dort garantiert nicht vorbeikommen und ihre Freude finden. Ich verspreche es euch. Ein äußerst schönes Angebot wird darüber hinaus mit diesem Eisenbahnwagen geboten.
Wer möchte, kann ihn mieten für Geburtstage und so weiter und sich hier einen schönen Tag machen. Etwas ganz anderes wird in der Schauwerkstatt geboten. Dort kann man den Machern sozusagen über die Schultern schauen und mit etwas Glück auch neue künftige Modelle entdecken. Denn leider wurde nicht nur das richtige Erzgebirge von mehreren Stürmen schwer heimgesucht, auch das kleine wurde besonders hart getroffen. Die letzten im Oktober 2017 und Januar 2018 haben verheerende Schäden hinterlassen. Aber wie zu sehen ist, es wird schwer daran gearbeitet, diese Schäden wieder in Ordnung zu bringen. Kommen wir langsam zum Ende unseres filmischen Spaziergangs. Alles geht per Video sowieso nicht zu zeigen. Das würde sonst ein abendfüllender Film. Und außerdem wollt ihr bei eurem Besuch in Oederan ja auch noch was zu entdecken haben. Ich wünsche euch jedenfalls unheimlich viel Spaß und wer möchte, der kann nach dem Spaziergang auch noch im Lokal direkt an der Anlage gerne noch etwas träumen und sich kulinarisch verwöhnen lassen. Wer von euch war denn selbst schon einmal in Oederan oder sogar im kleinen Erzgebirge? Hinterlasst doch bitte eure Eindrücke unten in den Kommentaren. Ich bin wirklich gespannt und neugierig. Genauso interessiert es mich natürlich, ob ich eure Lust und Neugier sowohl auf das kleine wie auf das große Erzgebirge wecken konnte. Wenn ihr an diesem kleinen Film euren Spaß hattet, dann lasst bitte eine Bewertung hier oder abonniert einfach meinen Kanal. Denn bald geht's hier weiter mit Perlen der Natur und den nächsten Etappen auf der Via Francigena. Ich freue mich auf euch. Bis bald. Ciao.